Hi und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Dienstags kommt immer ein Video zum Diamond Painting und samstags ein Video zu meinen Häkelsachen. Ja, ich begrüße dich zu meinem Stand der Dinge im Bereich des Diamond Paintings. Ja, ich habe hier schon das schöne Bild aus der Hobby-Ecke liegen. Und zwar ist das Marie. Ich glaube, das bunte Mädchen heißt es oder das lächelnde Mädchen. Ich bin mir da nicht so sicher. Sie hat runde Steine, 49 Farben und ist, ich glaube, 45 x 45 Zentimeter. Ja, genau, 45 x 45. Hier steht es auch nochmal. Sie hatte ich ja schon gestartet und ich painte sie jetzt weiter für ein Event, und zwar Diamonds und Gefühle von der lieben Farbenzauberwelt, dem YouTube-Kanal. Und ja, mir gefallen die Farben halt hier wunderbar. Die sind so schön. Man hat rosa dabei. Hier unten ist alles so schön in blau gehalten. Ihre Augen. Ja, also ein sehr, sehr schönes Bild. Ich finde ein sehr farbenfrohes, fröhliches Bild. Und ich habe hier oben weiter gepaintet. Das Auge hier hatte ich schon und hier einen Streifen runter hatte ich auch schon. Ich kann es dir gerne zeigen, weil ich versuche jetzt immer die Folien dran zu lassen oder die Release Paper dann aufzuheben. Ja, hier siehst du es einmal. Also dieser Block hier kam dazu. Ja, ich muss sagen, das Bild hat mir die Woche sehr, sehr viel Spaß gemacht. Ich habe es auch an einem Tag gepaintet, wo irgendwie alles super lief und jeder auch auf Arbeit überall ausgeglichen war, fröhlich war und ja, einfach jeder ein gutes Gefühl hatte. Ich habe da auch noch mal mit den Leuten gesprochen gehabt. Also ich habe das am Donnerstag gepaintet und habe am Freitag noch mal so mit den Leuten gesprochen, die ich gesehen habe. Und auch die haben das am Donnerstag so empfunden. Und deswegen, ja, fand ich das irgendwie passend mit den Farben und allem einfach. Auch dann zu dem Event. Ja, hat mir mega viel Spaß gemacht. Und jetzt werde ich auch immer daran denken, ich bin ja so ein Mensch, wenn ich das dann hier sehe oder wenn ich das Bild sehe, werde ich mich sehr wahrscheinlich immer wieder an diesen Tag erinnern. Und gerade das finde ich so schön. Und wenn man so in Gedanken ist, finde ich, ist so ein Fältchen auch relativ schnell gepaintet. Wobei das ja jetzt auch nicht viel Konfetti war. Du siehst es hier in dem Bild. Man hat zwar manchmal so kleine Stellen, wo man ein bisschen öfters die Farbe wechseln muss, aber man hat auch hier zum Beispiel, wo dann nur 1 oder 2 Farben in einer größeren Folge sind, in einem größeren Feld sind. Ja, hier hast du zum Beispiel nur das X und dann hast du ein bisschen Fragezeichen noch zwischendrin, aber zum Großteil dann sozusagen nur eine Farbe. Ja, sehr, sehr schön. Hat mir sehr, sehr viel Spaß gemacht. Und dieses Bild werde ich dann auch immer so versuchen, mit solchen Momenten zu verknüpfen. Ja, ja, das war mein Donnerstagsbild sozusagen. Habe ich, wie gesagt, am Donnerstag dran gepaintet. Dann habe ich noch hier an meinem kleinen Anker gepaintet für das Event von Lila Lexi. Anker, Leuchtturm und Meerweh. Da habe ich jetzt ein Fältchen gepaintet. Das Bildchen hier ist von Tini Schnickschnack, auch selbst von ihr, glaube ich, erstellt. Die Leinwand ist ein bisschen fester. Da gehen auch diese kleinen Wellen
bei mir jetzt nicht raus, ist aber nicht schlimm, denn wenn die Steinchen drauf liegen, ist es okay und die Steinchen heben sich auch nicht. Hier habe ich zum Glück nicht das Problem, wie bei meinem Bubble Tea Fuchs, dass die Steinchen mit dem neuen und dem alten Stift nicht so gut zusammenpassen. Also hier ist es wirklich einwandfrei. Ja. Das Event hier geht auch diesen Monat, genauso wie das Event Diamonds und Gefühle. Die gehen jetzt beide im Monat Juni, sind am 1. gestartet und ich glaube, die enden auch zum 30. Juni. Ja, sehr schön. Das Bildchen hier ist, ich glaube, 20 x 30, ja, 20 x 30 cm. Genau, das habe ich die Woche auch gepaintet. Da habe ich mir vorgenommen, es sind ja sozusagen 4 Abschnitte, jede Woche ein Abschnitt zu painten. Hier bei Marie weiß ich noch nicht, da lasse ich mich wirklich von den Momenten führen, die kommen, und je nachdem wird es dann gepaintet. Ja, dann habe ich noch für das Event der Mini-Bilder etwas gepaintet von der lieben Sanio und Maries. Ich glaube, Marie macht jetzt, glaube ich, mit. Maries Diamond Painting Welt und mehr. Ich glaube, sie unterstützt Sandra da ein bisschen. Und wie sollte es anders sein? Ich habe mein Häschen gepaintet. Endlich. Muss ich ja dazu sagen, ich habe es mir schon länger vorgenommen gehabt und ja, irgendwie war nie die passende Gelegenheit. Und das ist mein erstes Bildchen zu diesem Event, der Mini-Bilder. Sehr, sehr cool. Ich finde die Bilder hier von Diapop mega schön. Die haben hinten hier Fairy Dust ist der weiße. Man hat Fairy Dust und AB-Farben und du siehst den Glanz. Und die Steinchen liegen, passen. Ich meine, ich hätte hier, ja, du hast recht, etwas sauberer painten können, indem ich mir noch das Lineal angelegt hätte. Aber ja, manchmal so, manchmal so. Dieses Mal hat es mich nicht gestört, deswegen ist das so geblieben und wurde so gepaintet. Ja, und dann habe ich noch vor, die Eule zu painten. Die bleibt noch im Kästchen hier drin. Den lasse ich jetzt draußen. Ich denke, die Eule werde ich mir jetzt dann die kommende Woche einmal vornehmen. Aber ich habe noch ein anderes Bildchen gestartet. Die sind mir nämlich noch eingefallen. Und zwar hier das. Das ist einmal aus einem Set, was ich mir letztes Jahr gekauft habe. Das war ein 4er-Set. Und 2 Bilder davon habe ich noch übrig. Und ich glaube, von den Maßen her könnte das auch gut bei die Mini-Bilder passen. Ja, 14,8 auf 14,9. Aber hier halt den Rand mitgerechnet. Ja, und die dachte ich, könnte ich ja spontan auch noch mit dazu nehmen. Das hier wäre ja dann auch ganz cute für das Event von Torafeas Welt. Die hat ja oh je, All You Need. Ich hoffe, ich habe das jetzt richtig ausgesprochen. Das Event laufen, das länger geht wie nur diesen Monat. Und ja, da ist ja eine Eule drauf. Eigentlich könnte ich das verbinden, einmal mit diesem Bild und mit dem Bildchen von Diapop. Weil, wie gesagt, da sind ja 2 Eulen drauf. Und ich glaube, bei Torafeas Welt ist für das Event alles erlaubt. Also da gibt es, glaube ich, gar keine großen Einschränkungen. Genauso wie bei Diamonds und Gefühle. Da gibt es auch, glaube ich, keine Einschränkungen. Und ich glaube, hier bei Anker, Leuchtturm und Mehrweh war es nur ein Neustart. Und ich glaube, Mindestgröße
sollte sein 30 mal 40, aber da bin ich mir nicht mehr so sicher. Aber ich mache bei allen Events nur zum Spaß mit und deswegen. Und hier bei Sani ist es auch, ich glaube, ja, Mini-Bilder und die Mindestgröße, bis welche Größe es ging, das weiß ich gar nicht mehr so genau. Ich glaube 25 mal 25, aber ohne Gewehr. Das habe ich mir jetzt nicht mehr gemerkt, weil ich ja die kleinen Bilder hier habe und deswegen habe ich mir das nicht gemerkt. Ich weiß aber, dass bei ihr kann man auch ohne Social Medias natürlich mitmachen. Denn sie hat in ihrem Video nochmal gesagt, dass man ihr die Bilder, wenn man sie zeigen möchte, auch über ihre E-Mail schicken kann. Also die hat sie in ihrem letzten Video, glaube ich, hingeschrieben und dann kann man da auch ohne Social Medias mitmachen, also ohne Facebook, ohne Instagram, ohne, ich glaube, TikTok. Ja, ich habe nur Facebook und selbst bei Facebook bin ich, ja, medienfaul. Ich weiß auch nicht. Also ich gehe meistens in Facebook rein, um mir mal die Bilderchen anzugucken, wo andere so painten in den Gruppen und ja, um mich da einfach so ein bisschen berieseln zu lassen von den Bildern und den Fortschritten der anderen. Ja, dann habe ich noch an meinem Otter gepaintet. Da fehlt mir jetzt aber noch das eine Feld, aber das ist nicht schlimm. Das painte ich noch. Und ich habe 3 Felder. Ja, ich hätte es nicht gedacht, auch wenn es ein bisschen Color Blocking ist, dass das dann auch etwas länger dauert. Also für so ein Feld brauche ich 45 Minuten. Also wenn es so jetzt ist, wo ein bisschen mehr Color Blocking ist, für so ein Feld mit ein bisschen mehr Abwechslung bin ich schon bei einer Stunde. Ja, und für abends ist das dann genau richtig, wenn dann alle im Bett sind sozusagen von der jüngeren Generation in meinem Haus, dann ist das eine schöne Sache, um einfach alles Revue passieren zu lassen und runterzukommen und danach entspannt weiterzumachen sozusagen. Ja, da sind es die 3 Felder. Wie gesagt, eins fehlt jetzt noch, aber das ist nicht schlimm, das hole ich noch nach. Aber auch hier liegen die Steinchen, finde ich, sehr, sehr gut. Ja, der Glanz ist auch hier atemberaubend. Also da kann ich mich eigentlich bei keinem Hersteller hier beschweren. Wobei ich finde, die Steinchen von Diamond Art Club, die sind schon mit dem neuen Schliff, sind schon Guttings. Also die sind wirklich toll. Hier sehe ich gerade, hier habe ich noch 3 vergessen. Naja gut, doch ja, 3 Stück fehlen hier noch. Okay. Ja. Das Bildchen hier ist noch gemischt alter und neuer Schliff. Also dieser Pyramidenschliff ist hier zwar mit drin, aber nicht bei allen Steinchen. Zumindest bei mir ist das so. Jetzt bei den neueren Releasen ist das bestimmt alles komplett neuer Schliff. Aber das ist ja, wie gesagt, schon ein älteres Bild, was ich noch bei mir hatte. Und ja, genau. Deswegen ist das hier noch so. Aber wie gesagt, mich stört es jetzt nicht. Ich finde es völlig in Ordnung. Das ist okay. Und darf gerne so sein. Ja, das war meine Painting-Woche. Ein bisschen was von allem dabei.
Und ich finde jetzt für die Woche sehr gut. Ich bin mega zufrieden. Besonders Spaß gemacht, muss ich ja wirklich sagen, haben mir die Projekte alle. Aber am meisten hat mir das hier von Marie Spaß gemacht, weil, wie gesagt, der Tag war einfach irgendwie Bombe. Also, ja. Und so Sachen weiß man eigentlich, oder zumindest habe ich manchmal das Gefühl bei mir, viel zu wenig zu schätzen. Und deswegen freue ich mich jetzt, dass ich da an dem Tag auch an dem Bild gearbeitet habe, um das so ein bisschen festzuhalten für mich. Genau. Ja, wie gesagt, das waren meine Bilder. Schreib mir gerne mal, welche Bilder du so gepaintet hast, wie es so aussieht. Und ja, die Pläne für die nächste Woche sind bei mir einmal das Bildchen fertig painten, dann vielleicht die Eule oder vielleicht ein kleines Bildchen von Karat Art. Hier eine Spalte painten, bei Marie natürlich weiter painten, an meinem Otterbild, da habe ich gar nicht dazu gesagt, das mache ich zu dem Event Sommerfeeling von Heike auf Facebook. Und das Event bei ihr geht über 2 Monate und es wird jeden zweiten Tag eine Zahl gezogen, die dann gepaintet wird. Ja, so sieht's aus. Ja, dann würde ich noch gerne an meiner Schlange weiter painten. Die habe ich, die hängt jetzt, aber die Steine habe ich hier an meiner Schlange. Entweder vielleicht unten die zweite Reihe sozusagen oder vielleicht hier hoch, weil hier auf der Fläche habe ich ja das Papier von Pichu Moon Art und hier ist noch die Folie drauf. Und vielleicht painte ich dann auch einfach mal hier hoch, um die Folie halt abzumachen und dann schön weiter in Kästchen mit der Folie von Pichu zu painten. Genau, das möchte ich auch noch ein bisschen voranbringen. Das Bild mit der Schlange mache ich ja zu Call of the Wild. Und das Event läuft noch diesen Monat. Ja, ich glaube. Ja, in diesem Sinne hoffe ich, dir hat mein kleiner Rückblick oder Stand der Dinge gefallen. Und dann würde ich mich natürlich freuen, wenn du mir ein Däumchen nach oben gibst und du das nächste Mal wieder mit dabei bist. Schreib mir gerne an, was du gerade paintest. Machst du auch so Mini-Bilderchen oder bist du momentan an einem sehr, sehr großen Projekt beschäftigt? Mein großes Projekt, der Snow Dragon, der Schneedrache von Diamond Art Club, den habe ich mir für den Monat sozusagen vorgenommen, aber da habe ich jetzt noch nicht dran gepaintet. Da hat mich irgendwie noch nichts zu den ganz dunklen Farben erstmal hingezogen. Mir war die Woche nach etwas farbenfroheren sozusagen zumute. Genau. Ja, ich habe gar nicht weiter erzählt, wie das hier mit den Bildern ist, gell? Ich war abgelenkt von der Eule. Wegen All You Need. Oh je, das ist ein Video heute. Ach hey. Auf jeden Fall waren das ein 4er-Pack mit diesen Kätzchen. Und 2 Bilder hatte ich schon letztes Jahr gepaintet und die 2 waren halt noch übrig. Und ich dachte, für dieses Mini-Bilder-Event von Sanyo dachte ich, passen die doch auch ganz gut. Und dann, ja, einmal dachte ich, kann ich sie fertig machen, dann ist das 4er-Bündel fertig. So, jetzt habe ich, glaube ich, aber alles. Oh, es tut mir leid. Ja, aber in diesem Sinne hoffe ich, kriege trotzdem ein Däumchen nach oben. Und dir hat das Video gefallen. Und dann würde ich mich freuen, wenn du das nächste Mal wieder mit dabei bist.
Mach's gut, bleib gesund, hab noch einen wunderschönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.